Anscheinend gibt es Schweizer YouTube-Kacke. Wir ziehen uns jetzt das mal rein. Manel. Schweizer YouTube-Kacke mit Adi Totoro und Ademessi TV. Jetzt bin ich gespannt. Manel, folgt mir. Erstmal reinpluggen. 14 Abonnenten ist natürlich noch ein kleinerer Kanal, aber mein Bild ist schon mal komplett wack auf dem Thumbnail. Drum YouTube-Kacke passt. Abfahrt! Freundinnen und von draussen, herzlich willkommen zu dem interkantonalen viralen Hit. Ich bin heute hier im Basel und wir spielen endlich wieder „Wer verliert, muss schiessen“. Und im heutigen Fall, wer verliert, muss hier im wunderschönen Bächli schiessen. Ins Bächli schiessen, safe, man. Auf jeden Fall heute ein sehr schöner Gast und zwar Ramis Krasniqi. Ja, ich bin gewesen in Stube, sitzen. Das funktioniert so, wir gehen nackt. Es ist vom Ansatz her schon mal nicht schlecht, okay. Zu Leuten an. Okay, die da vorne, die sind gerade. Ich bin nackt. Ja, ich weiss, meine Muskeln musst du halt zensieren, das ist klar. Aber die da? Die da? Hat jemand Insta, also für eine Kollegin, also weißt, eine Kollegin will eben auch, also weißt, Maturarbeit vom Cousin. So. Merken die ja noch nicht, dass sie absolut daneben sind? Ist das ihr Ernst? Ich bin schön. Für mich ist der Tag. Ich bin schön, Alter. Und ich würde das wahrscheinlich noch sagen. Oh, fuck, man. Das Video ist nice. Gelaufen. Ich hab absolut keinen Bock mehr. Es geht gerade weiter. Zwar, wir zwei schießen auf Corona. Wir schießen auf Corona, Alter. Digga, das Video ist hure nice geschnitten, Mann. Kuss geht raus an Manuel. Muss man mal Brüllen anziehen. Oh mein Bro, er mich so geroastet, Alter. Bro. Oh nein. Die nehmen es nicht ernst, sie haben es nicht begriffen. Also, wir Mann, Alter! Es ist doch einfach so passiert und ich habe auch nichts dafür können. So. Weißt du, meine Hand ist einfach zu der anderen Hand gegangen. Einfach hops genommen. Oh mein Gott, Bro. Mann. Zu jemandem an und zeigen ein Talent. Hey, je parle français. Quelqu'un de nous a le plus meilleur outfit. Ich kauf mir ein Baguette und treff mich mit Janet. Bro, Alter, das ist so gut gemacht. So alle 3 Sekunden Video ausgenommen, Alter, Mann. Ouais, toi. Moi? Merci beaucoup. Je t'aime. Ich kauf mir ein Baguette und treff mich mit Janet. Wir machen weiter mit dem nächsten und zwar gehen wir jetzt schiessen. Wir sind angekommen beim Spot. Hier schön zum Reinkumpen. Hier hinten ist der Steg von der Fähre. Ja, das ist ja mein. Mann, oh shit! Bist du deine Hose? Feier der Hut! Ist nice gewesen. Sehr nice Abkühlung gewesen. Geht vorbeischauen. Manel, ich lass mal ein Abo da. Bitte, Manel, ich bitte, mach mehr so Videos. Sehr, sehr nice für den Stream. Sehr, sehr lustig gewesen. Ohne Scheiß bis jetzt das beste Schweizer YouTube-Kacke-Video, das ich gesehen habe. Ah, komm, scheiß drauf, Digga, Alter. Was Französisch, was? Ich kann Französisch reden. Je sais parler français très bien. Tu sais, hein? Mon nom est Adrien. Oui, j'habite à Baseland. Oui, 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 oui. My heart went My heart just got stuck.